Hallo miteinander, da ist Exos 19. Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Far Cry 3. Ich bin da gerade vom Funkturm oben und ich gehe nicht das Kabel durch ab wegen diesen Cheese. Das ist nicht so eine gute Idee. Mal schauen, vielleicht sehen sie mich so auch, aber ja. Mal schauen. Ich finde es sicherer. Vor allem kann ich ja gegen dort hinten durch abhauen. Wow! Fast abgekommen. So. Autsch! Ah nein, hab nicht weiter. Das schon. Scheiße. Ja, ich muss eh jetzt teilen, ja, die Ziele machen wieder. Jetzt muss ich mir noch das Ziel markieren. Es ist zwar schon. Nein, es ist mit dem Ausrufezeichen markiert. Das ist gut. So. Herstellung. Wir machen das schon wieder da. Spritzen. Medizin. Ah, da habe ich noch keine speziellere. Noch zwei Blättchen. Ah, wahrscheinlich habe ich nicht mehr. Gut. Wahrscheinlich kann ich nicht mehr tragen oder so, weil ich muss zuerst mehr jagen. Also wartet mal, was ist denn da auf dem Weg? Geissen. Ja, das brauchen wir gerade. Gehen wir zum Geissengebiet, können wir Geissen jagen. Ein bisschen Algen pflücken, Seetang. Kommt doch nicht so, das ist ja wirklich nicht lange angehalten. Pussy! Schwimm schneller. Ja, Krauline. Ah, da ist gerade so eins von diesen Gebieten. Jetzt links Gegner, ich sehe es gerade nicht. Ich habe gerade eine Glocke gehört und ja, ich weiss, es ist eine in der Nähe. Das ist nicht meine draussen. Ja, eindeutig. Dort ist eine Vase. Das muss ich noch pflücken. Wow, da hat es gut Cash gegeben. Ich weiss, es ist wahrscheinlich etwas total Gutmässiges und so, aber es macht mir ein bisschen Angst. Nein, ja. Wo ist es? Das ist es das? Nein, bestimmt nicht. Ja. Ach, ich lass jetzt mal bleiben. Ich komme sicher wieder mal von da vorbei. Ja. Gerade wenn das da jemand ist. Können wir verkaufen, können wir alles verkaufen. Wow, ist das geil da. Wunderschön. Hat noch viel Ausdauer sich. Ja, jetzt sollte man dann bald ins Geissengebiet kommen. Da hat das Auto. Ah, ich glaube, es verlässt nichts. Sieht auf jeden Fall nicht gefährlich aus. Da. Okay. Geisse. Ich bin komplett im Geissengebiet. Wo sind's? Ist es nur Holz oder ist es Geissen? Es ist nur Holz. Ah. Nein, ist ja keine. Kopf, ich brauche doch Geissen! Ja, keine Angst, ich werde nicht immer mit euch rumsuchen. Einfach, dass ihr mal so das Gefühl bekommt, was. Wieso Actionmusik? Egal, kann man nicht mal schauen. Vielleicht begegnet uns im Weg auch noch ein paar. Wow. Das ist schon verdammt geil da, he? Wenn es nicht so bösartig wäre. Da sei ich safe, he, hat er gemeint. Der andere Typ. Hello? Pille? See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh wow, bist du Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assume Okay. you to be Where's speaking Lisa? in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Hoffentlich hast du sie nicht zugetrönt. Daisy? What? Was ist das? Ah, Guns for Sale. Ja, da haben wir wieder Guns und so. Braucht man nicht im Moment. Hey, Daisy. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm. But she had cut through a field of Antiaris toxicaria, Upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Oh, wow. Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Cave mushrooms. Cruise the cliffs. To the west. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. The girl must live. For you and me both. Okay, im Westen in einer Höhle. Gut. Aber wieso zeigt es mir dort im Norden an? Was ist da im Norden? Ja gut, vielleicht ist einfach das die Westseite von der Insel. Vielleicht meint das einfach so. Wir gehen auf jeden Fall in die Höhle. Ah. Was nehmen wir? Warte, ich nehme als erstes ein bisschen mehr Energie, würde ich sagen, oder? Aha! Auch nicht schlecht. Will ich ein Gesundheitsfeld mehr? Oder will ich ein bisschen unentdeckter bleiben? Das wäre auch nicht schlecht. Nein, ich gehe jetzt mal auf Nummer sicher, ganz normal. Ah, ein Eifischli. Schön. Das ist geil, Mann. Das ist so wirklich... Wow, voll geil. Wäre geil, wenn es so einen Knopf gäbe, um den Arm so zu zeigen. Einfach zum Führerstrecken, mal das Tattoo ein bisschen anschauen. Sieht friedlich aus, ne? Schweineleder. Schweineleder. Schneid ist gesehen. Schneid ist gesehen. Au! Komm nochmal. Ja. Oh wow, die haben mich fast getötet. Wow, die haben mich fast getötet. Die Sau. Ah, was? Beuterucksack voll. Okay, am Anfang ist das wahrscheinlich huere mühsam, hä? Also warte jetzt, ich will eigentlich in dem Fall einen grösseren Beuterucksack. Ey. Aber das brauche ich doch Tapir. Ja, scheiß Tapir. Dann machen wir Munitionsbeutel. Büffel. Büffelfell. Disgusting. Ja, Alter, ist zum Überleben. Wenn er da bis zum fuck, falsch gemacht. Wenn er bis zum Ende vom Game immer am Rumklönen ist, wird es mühsam, ich sag's so. Also wartet mal. Pfeilköcher. Nein, da brauchen wir Ziegenfell. He? Brieftasche. Ach komm, machen da noch eine. Wieso kann ich es nicht machen? Ah, grössere Tasche. Kopftori, das ist verdammt mühsam am Anfang. Da, Spritzentasche. Nein. Ich dann jetzt kein Schweineleder, ist wirklich nur Wildschwein. Ist das ein Unterschied? These cliffs are west. Drücke Escape. Ja, ich habe jetzt wenig Material. Was ist denn da noch neu? Ja, vielleicht sollte ich es mal anschauen. Nein, können wir nicht. Nein, können wir nicht. Ah, vielleicht könnten wir es ja, aber ich brauche es nicht. Nein, können wir nicht. Mühsame Geschichte, wirklich. Great. You didn't mention the cave was underwater. Hm. Muss ich mit wirklich mit dem Messer reden? Schnell weg vom Haifisch, weg vom Haifisch, weg vom Haifisch, weg vom Haifisch. Er kommt eh nicht da rein. Ist zu fett. Crazy doctor better know what he's doing. Wunderprächtig. Okay, mein Beuterucksack ist voll. Wow. Ah, hat schon noch Mut, der Siech. Es hätte gar keinen Stein unten dran sein. So irgendwelche wilde Tiere, die ich könnte jagen. Schmetterling, oh, wow. Immer höher geht's. Au, au! Holy shit. Wow. Hey. This is new. Uh-huh. Oh shit. Was macht er? Oh. Thank you very much myself. Oh wow. You are awake. Good. Jetzt runtergefallen, bin ich am Hoch. Wow. Ich laufe jetzt die Wand durch. Was? The jungle speaks only through the warrior. The path leads to the heart of the jungle. Studio called. I got the role. What about the rest of our vacation? I thought we could talk about this like grown-ups. Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are. Shh. I'm gonna scratch you through like I did in first. Promise me that I take care of you both. Oh. Riley is your little brother. He looks up to you. Hey, Jake, you're gonna come to the house around me next month, right? Alles. Sorry, I'm busy. Ich fühle mich gerade so drauf. Wow. Dr. Earnhardt? Whoa. Dr. Earnhardt. Hello? What are you afraid of? You're a natural, Leon. Grant? Mushrooms. Whoa. Huh, haben jetzt Mushrooms? There they are. Wow, fuck! Ich verschrocken, scheiß Fledermäuse. Ah, da wäre noch ein Höhleneingang gewesen. Jetzt passiert noch etwas. Ich weiß es. Nein. Ah, es ist wahrscheinlich über der Höhle. Ich hab's gerade gedacht. Mein Rucksack ist voll. Ah, ich sollte mal verkaufen. Ah, das ist es. Wow, Konflikte, Mann. Ich muss mal verkaufen. Okay, Sobald man da. Whoa. How long was I down there? Ist schon dunkel oder was? Da ist auf jeden Fall die geile Kanone, die wir auch vorher gesehen haben. Ist noch geil, die Funktürme geben auch ein bisschen eine Vorschau auf die Missionen, wo man so dran ist oder wo man hinkommt. Yes, geht. Voll geil. Ey, das war mal ein Trip gewesen, Leute. Oh wow. Huere geil inszeniert, finde ich. Huere geil. Und jetzt da der Sturm. Hei, hei, hei. Das ist einfach ein geiles Game. Bis jetzt, bis jetzt. Ich ändere meine Meinung oft während dem Spielen natürlich. Wenn irgendetwas... Ach, scheisse. Wenn irgendetwas gar nicht in meinen Kram reinpasst, dann... Aber für den Moment ist es geil. Und wir werden sehen, was im nächsten Part passiert, ob wir sie retten können und überhaupt, oder ob wir auch Futzen drauf für den Doktor werden und da sterben. Wer weiß. Bis bald. Peace. Ich habe gerade gemerkt, ich muss die Mission noch abschliessen. Sonst kann ich nicht speichern und muss die ganze Mission nochmal wiederholen. Bäh. Oder zumindest einen Checkpoint muss ich da haben. Hello? Da bin ich vorher rein. Doc Earnhardt. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh, yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh, yes. I finished them off. Oh, wow. I have the mushrooms. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Alright, Futzen drauf, aber gleich ein guter Doktor. Ich glaube, wir haben einen Checkpoint. Ja. Ich hoffe, ich kann jetzt speichern. Nope, immer noch nicht möglich. Aber ist gleich. Bis zum nächsten Mal. Peace.